Wir bauen uns hier quasi den Song wirklich zusammen. Das heißt, wir haben eigentlich alle Möglichkeiten. Ihr seid dabei, ihr könnt in Ruhe essen, wir können euch auf das Ganze vorbereiten, was Wie Levve lück, alles dreiht sich, alles fängt vun vörre aan. Im Chor. Künnt ehr alle mitsinge? La, la, la. Tommy. La, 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 la. Das ist eine schwere Sprache, ich weiß. Johnny. La, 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 la. Wie eine Pfadfindergruppe, ganz toll. Machen wir zusammen. Wat kaufe mir? Bade mir. 50 Jahre. Ich wünschte, ich wär am Strand. Sehr gut. Und? Alles pfeifen, ganz hervorragend, finde ich sehr schön. Nochmal zusammen. Aber es ist ja schön, es ist einfach toll. Und das ist ganz, ganz wichtig. Und ich habe mir gedacht, ich muss auch so einen Song schreiben. Und der hat eine relativ entspannte Melodie. Und da freue ich mich, wenn ihr mich vielleicht im zweiten Refrain spätestens wieder seht. Okay? Das Stück heißt Dat Geräusch un dat Geföhl. Dat Geräusch un dat Geföhl. Hee kann et su sin. Ganz egal, wo ich grad ben, et zück mich immer zo der hin. Gedacht und hab gesagt, du musst es irgendwie spannend machen. So, viele machen Lieder darüber, es soll nicht so liedermachermäßig sein, es soll auch ein bisschen was mit Schmiss sein. Ne? Also das wäre ganz, ganz toll. Und was hat mehr Schmiss und fehlt in Köln total? Ein Tango. So, das ist jetzt eure Chance, sehr verehrte Damen und Herren. Wir haben hier vorne eine Tanzfläche frei. Also, wenn sich der oder Nevven ich Lück, einfach su god gebaut. Der leeve Godd, dä hät bei mir nix versaut. Tango, et es der Tango. Jo, wann die Quetschke spillt, es dat et Beste vun der Welt. Tango, der echte Tango, denn nor beim Tango kann ich keinem widderstonn. Wir sind weiter, ich singe den Rest. Auf geht's! Ich well noch einmal sitze. Ja, darauf war ich nicht vorbereitet. Hügg Naach well ich zesamme, Tiet zück nit zoröck. Vielen Dank, ihr Lieben. Macht's gut. Tschüss zusammen.